База 71 биледи ҳамин. 72 биледи ҳамин. So, wir haben noch drei Stück. Aber ich glaub, die Fackel muss ich anzünden, oder? Wenn die schon da stehen. Also, jetzt geflogen. Wobei, der da drüben kann mer wurscht sein. Aber hier doch. Big Brother, etwas. Während dem Lehrbuch. Hat do Steckerl, acht Stück. Der fix. Wobei, ich glaub, ich würd den da drüben trotzdem hauen. Lenkrad zusammen. Eine Beherrschung, jede Bengel. Und ein Key. Lenkrad. Hab ich geahnt. Alter. Aber ist überspät. Aber wir brauchen noch, warte mal. Etwas Licht. Ja, das ist die Frage. Wird die da hingeschickt oder was? Etwas Licht. Wie krieg ich das da weiter? Wahrscheinlich muss ich drauf, oder? einfach eine Bombe. Bumm, passt schon. Dann sparen wir meine Bomben. Ich glaab, dass ich den grad abschleppen muss. Ja, du gehst. Den brauch ich. So, ich schlepp jetzt grad in den Sonnenschein. Und da, mein ich, geht die Tür auf. So, der bitte, nächste Vorstellung. Der ist Skulltula. Aber wir haben ja noch Mangelware. Und inzwischen geht's ja nimmer damit. Alter, der passt nicht hier, ja? Handy doch. Oh Gott. Den Bossfight hab ich bei gehabt. Hey, wo ist der wieder da? Du bist jetzt aufgelegt. Geht schon, oder? Der Eisenprinz. Ja, ich seh nix. Ja gut, hab schon Plan. Hier, nicht, nicht. Au. Ja, ich hab gehört. Okay, warte mal. Die feine Gabe. Bringt dir grad nix. Ich glaub, du kriegst. Prinzchen, geh mal da. Jawohl. Ja, super. Ja gut, in die Schnauten gehaut. Aber alles gut. Also faktisch ist nicht wahr. In der wir grad die Ripper. Das Blöde ist gerade immer diese Säule bei der Noten. Scheiße. Glatter Volltreffer. Der ist in die Schnauze gegangen. Pass auf. Ich hab meinen Meister gefunden. Ich sag, da wollen wir mit Sündenspeiern spielen. Da mein ich auch nicht. Drei mit drauf. Freunde mit Geduld. Wenn wir speichern, wo muss ich? Ja, ich will immer. Aha, warte einmal. Der Labyrinth hat was verloren. Wegreißen, so. Alter, die Oxisten. Hier, tak, tak, schön. Wenn der trifft, gibt er die Attacke. Jawohl. Oh, da. Hier beschützt der Eisenprinz. Von Eisenerkel. Und wo ist der große Schatz? In meinen Händen. Da liegt schon die ganze Zeit. So, er schleicht jetzt. Ja, Gott sei Dank. Und die zwei Hexen wär ich auch fertig. Pass auf, die Riesenkiste. Was liegt denn da? Wahrscheinlich der Kompass. Und die Krafthandschuhe, jawohl. Halt also Wort, wenn ich nicht tue. Aber ich glaub, da komm ich nicht aus. Ja gut, mit diesen Hexen wer ich aa nit zum Tor kriegen. Geht awwer aus. Pass auf, do drüben is en Container. Do kummen mer wahrscheinlich raus. Awwer do drüben, wie kummt do mit? Vielleicht als großer Link, hä? Mit dem Hagel. Eventuell. Link, reiß di zusammen. Ich glaab, wir müssen wieder flöten. Und zwar reisen wir zurück zum Tempel der Zeit. Die Kantate des Lichts. Tempel der Zeit, ich geh wieder. Awwer Leit, mir werren e kleine Pause haben. Werd ich grad mei Schwert holen und wieder in die Zukunft reisen. Und dann fliegen mer nochmal schnell in die Wüste. Und dann pausieren mer. Nein, geh weg do. Mein Säbel brauch ich. Ja, bitte, erwachsen sin mer wieder. Er braucht aa wieder die richtigen Flötentöne. Oh Gott, ich weiß schon nimmer. Buam, marsch zurück. Ich hab kein Blei mehr. Also Link, auf e Neis. Irgendwann haut's schon hin. Etwas. So, dann sin mer zurück beim Wüstenkoloss. Awwer nit mit mir, gell? Das sin meine Handschuh, hab ich die schon? Schaut das aus, oder? Oder muss ich die anziehen? Ja gut, die zieht automatisch an. Hey, Danny. Probieren wir aus. Jawohl. Un ich glaab, in der Gerudo Arena war aa so e Block, oder? Alter, weh doch. Wie schaut's aus? Hängt die Wurscht. Da die Bombenspende. Un wir müssen dann. Wo muss ich dann hin? Weil en Key hab ich koan. Wobei, ich sag dir eins, wir legen jetzt eine Pause. Alter, die Pause mach ich gleich da unten. Okay, Leit, dann tät ich sagen, legen wir da eine Pause ein. Un beim nächsten Mal werden wir dann dort den Geistertempel pflügen. Bis dann un servus.